einen schönen mittag freunde heute ist nichts los heute ist gleiches wetter wie gestern auch 17 grad dabei und naja teils bewölkt teils überwiegend bewölkt und es gleiche wetter wie gestern dann wünsche ich euch einen schönen mittag noch so wie gesagt ist nichts los ist gleiche wetter wie gestern und ja ist heute im blauen montag also ist dann freunde